Der Besprechungsraum. Die Luft rein. Moment einmal. Da drüben. Scheißhaus. Aha. Ein sauberer Bruder. Ja, Jeminigo. Der fangt an zum Zucken an. Kumpel, ausgezuckt. Du bist also ein Hacker. Ja, bitte erschießen Sie mich nicht. Ich bin kein Soldat. Und? Ich sage Ihnen alles, was Sie wissen wollen. Ich warte. Ich habe die Sicherheitskameras des Gebäudes gehackt. Ohne mich sind diese Typen blind. Ups, das hätte ich nicht sagen sollen. Er ist ein Hacker. Pass auf. Ausgehackt. Was hat er da? Ein Vibrator? Ach so, ein Rasierer. Die Kamera deaktivieren. Zahlen, her damit. Passt. Die Cam aus. Der Sicherheitsbericht. Das Sicherheitssystem ist abgeschaltet. Immer gut. Besprechungsetage. Etage des Doktors. Was seh ich da? Aus dem Fenster? Komische Cams. Eine Haftcam. Den Rasierer lass ich da, gell, den brauch ich nicht. Warte mal, schau mich da aus. Die Aussichten genießen. Sie mit der Schleichwerbung schön. Und sie feiern immer noch. Pass auf, dann werden wir immer nur schleichen. Wie schaut da aus? Haben sie eine Schnapsbar? Feinde? Nein. Schaut mir nix aus. Okay, was auch immer bei dem Treffen über den Tisch gegangen ist, die NSA will es haben. Im Konferenzraum ist ein Safe. Knack ihn. Einen Safe knacken. Eine Spezialität des Hauses. Komm her, du. Wo der da spazieren geht? Freund der Nacht. Schluss damit. Da sind wir doch den Brüdern, oder wie? Ich glaub, ich hab die schon mal gesehen. Alter Zwilling. Alter, der Safe. Das ist der Moss, der Volldepp. Also gesperrt hab ich. Oh Gott. Aha, da ist der Safe. Da haben sie ebenfalls einen Rasierer schun. Sie ist wirklich sehr. Scheinbar einen Rasurfetisch. Waren Sie schon an der Bar? Nein. Ist sie gut? Keine Ahnung, aber das Mädchen. Wunderbar. Zeig mir der. Sie trägt ein rotes Halstuch. Was auch immer da drin steht, Masud oder Emil dürfen sie nicht in die Finger kriegen. Aha. Mehr? Bitte. Masud? Weil er wird kann, ne? Nichts betätigen? Oh Gott. Scheiße, dreht sich nix. Fisher, wir müssen reden. Ich komme aufs Dach. Es regnet, Moss. Und ich hab keinen Regenmantel in deiner Größe. Wir müssen reden. Was gibt es denn? So ein bisschen schlecht. Befehl von Emil. Brich in das Zimmer vom Doktor ein und klau seine Notizen. Mach hin! Aswats Zimmer hat die Nummer 2406. Du erreichst es über den Hauptschacht. Über den Hauptschacht. Kommen wir doch nicht mehr da rein. Muss ich das haben? Oder ist das wurscht? Jetzt, wenn ich das Quecksilber weglass, was sagt er dazu? Ich hab die scheinbar nicht knacken können. Wie gehen wir weiter? Sam, du machst mich nervös. Worauf wartest du? Moment, komm schon. Der Quecksilber krieg ich nicht. Da war der Bug zu mächtig. Aber muss ich die zwangsweise machen? Nicht, oder? Primärziel. Im Grunde verliere ich grad ein bisschen Vertrauen, oder? Gleich drauf. Aha. Noch einer von der Sorten? Wo bist du, Fisher? Auf dem Weg zu Aswats Zimmer. Bin fast da. Eine Schallgranate? Hol die Notizen. Moment. Jeder Drängel, gell? Kann runter warten. Eine Beschwerde, die hör ich mir an. Die Sicherheit lässt zu wünschen übrig. Silvesterfeier. Die feiern da das chinesische Neujahrsfest, also. Kein Wunder, dass die feiern. Pass auf, da geht noch drum. Meine Damen und Herren, in 20 Sekunden erwartet Sie eine kleine Überraschung. Ah, oh Gott. Hat er das gesehen, oder wie? Das hab ich nicht mitgekriegt, oder wie? War ich so schnell? Jawohl. Eingedroschen in die Mauer. Pass auf. Was hat er gemeint? Hotelzimmer 2406. Oh Gott, wo soll das sei? 3001. 3002. Das ist auf der Etage oder wie? Oder weiter unten? Die Zeit lauft net, oder? Gut, ich kann mich e bissel umschauen. Also, ich hätt gesagt, ich muss oben. Wie schleicht sie? Oh, schau mal, das so. Das ist aber ein großes Hotel. Da kann ich zwar reinschauen. Kumpel, wo geht denn nach unten? Out of service. Welche geht denn? Da geht ja gar keiner hin. Mein Gott, ist das ein Service. Und wie komm ich da nach unten? Komplett verzehn. Oder möcht er? Möcht er da uff? Da drum wird allerdings nix sei. Also, die Abseilnummer. Hey! Ein neues Jahr. Was für ein Jahr haben wir denn? Es ist deine Entscheidung. Aber denk dran, Fisher. Diese Leute sind Terroristen. Naja, die Probe hab ich net gekriegt. Vertrauen verloren. Mir wurscht. Wie komm ich rein? Per Aufzug? Freund der Nacht, abwärts. Ich mein, ganz oben waren die 3000er. Und wir müssen auf 2400 noch was. Das hat da unten könnt ein bissel besser sein. Schon ausgefallen, oder was? Da ist nicht gegangen. Jetzt hoff ich grad, ich krieg den anderen Safe auf. Bei der Probe hat es nicht hingehauen, dank Bug. Ja, dann wir sagen, das ist ein Wachposten. Du bist halt nass verschnupft oder was? Oh Gott. Der hat den Killer-Virus. Geht dir gut? Schon, oder? Muss gut sein. Was sagt er? Das hast du gesehen, das kann man nicht verzählen. 2402. Soldad Unit 1. Freund der Nacht, Aftershock gefällig? Und verschossen. Der fix. Dieses Personal do. Die Viere do. Trau dich. Ich hau dich ja nix. Beschütz dich grad a bissel, du Volldepp. Ich mein, ich spiel doch auf der Seite der Terroristen. Ein paar Opfer muss bringen. 2403, sin ma do richtig? 2406, also. Drei Nummern weiter. Fünf. Do sin ma richtig. Und wenn einer von Emils Männern auftaucht? Massoud will, dass wir dann schießen. Ich verstehe nicht, warum so ein Wettbewerb zwischen Massoud und Emil herrscht. Ich auch nicht. Die teilen ihre Informationen doch sowieso. Verdammtes Feuerwerk. Dann erinnern wir. Einen Heidenschreck eingejagt. Pass auf, gesperrt hab ich. Wer quatscht do? Im Wandschrank steckt er nicht, oder? Do is er. Gsoffa? Wir pennen. Do bisch ja durch. Renovieren die, oder wie? Den seh ich nix. Wo is er? Oder? Genau auf Losen gegangen. Wo kommt der her? Pass auf, schnüppert dich. Der über seinen Brunnen drüber fällt. Da is lauter Klone. Kann sich gleich dazulegen. Pass auf, ein Safe. Wo soll denn der sein? Solang die ganze Kloschüssel liegt, tschüss, Saubuam. Hat die gemeint. Da hätt ma was zum Hacken, eventuell. Wie läuft der Deal? Wie läuft er denn? Der Deal verläuft reibungslos. Schalt aus, Strom sparen. Bin doch ein nachhaltiger Terrorist. Ja, wer, die so. Bitte den Safe knacken. Bruder, ja, wie mal. Eine Kombination hat er zufälligerweise net. Da, wo liegt er da? Auf dem Tisch. Ja, die Frage, komm ich da ohne? Ohne Pack. Scheiße, geht aa net, schön. Ich krieg die Krise. Ich kann nix dran, schön. Gut, Fischer. Das Meeting geht zu Ende. Der Hubschrauber ist bereit. Wir sind bald da. Sie sind bald da und ich kann jetzt nicht dran. Sam, das Meeting ist beendet. Der Doktor kommt in deine Richtung. Er ist ein Unsicherheitsfaktor. Du musst ihn ausschalten. Der Doktor? Wo ist der Doktor? Vielleicht kennt er den Code. Bin so blöd, dass ich den selber aufmach. Herr Doktor, wie schaut's denn aus? Kommt der? Schon, gell? Schön langsam. Der schnellste Doktor ist er net. Wie schaut's denn aus? Ein Heli, kann das sein? Fischer, wir zerstören die Fenster! In Deckung! Der zerstört die Fenster, warum? Hab ich schon gewusst. Fischer, wir sind hier. Bewegung! Bewegung, wohin denn? Sich Emil wieder anschließen. Da ist der Doktor. Wo ist mit dir da? Wo sind Sie, Fischer? Los, bewegen Sie sich! Bewegen Sie sich, wohin denn? Steh ein bissel auf dem Schlauch. Vorsicht! Er möchte gern Rambo. Mein Vertrauen sinkt. Jawohl. Wo ist der Doktor? Scheiß drauf, Blonding. Komm ich auch. Die Mission erfüllt, aber die Sache noch nicht erwischt. Ich hab keinen Sam knacken können.